Somit grüezi zurück zu einer weiteren kleinen Aufnahme von Anno 1800. Es ist einiges geschehen in der Zwischenzeit und wie ich schon in der letzten XCOM-Episode erwähnt hab, ja, ich bin ein bisschen ein kleiner Trottel, das hab ich damals auch gesagt, oder vor zwei Tagen. Ich spiele Anno und XCOM einfach zu wenig. Hat seine Gründe, ich bin mit den Gedanken momentan irgendwo anders. Genau, in Ereignissen, die noch stattfinden werden, für mich privat. Und ja, ich will gar nicht so viel drüber reden jetzt. Wir werden das nun wie folgt machen. Das wird wieder eine kleine Aufnahme, so 30 Minuten. Und in diesen 30 Minuten möchte ich mich mit etwas befassen, worauf mich der Nuka das letzte Mal aufmerksam gemacht hat. Und zwar hat es mit dem was zu tun. Warte mal ganz kurz, ich muss ein bissel leiser dran. So. Und zwar hat es mit Folgendem zu tun. Ich möchte jetzt vorab die ganze Stadt einmal so lassen. Und heute möchte ich mich mal 30 Minuten mit Dingen beschäftigen, die zwar, ich sag's mal, unnötig erscheinen, aber wie gesagt, der Nuka hat mich drauf aufmerksam gemacht und Nuka, sorry, aber ich bin Fallout geschädigt. Wir werden diese kleinen Ecken hier rundum und um an Straßen etwaig beseitigen. Echt, wo? Ah, da. Ja, was ist da jetzt das Problem? Ditchwater hat an Attraktivität verloren. Na, das freut mich aber. Ein Gebäude, das außerhalb der Reichweite. Die Bevölkerung wendet sich gegen dich. Du musst diese Krise meistern, bevor sie dir über den Kopf wächst. Ja, ich tät mir mal lesen lassen, ihr Trotteln. Ein Gebäude, das außerhalb der Reichweite eines Polizeireviers wird von einem Aufstand bedroht. Aha. Ah, so ist das. Was ist da? Da brauch ich wieder sowas. Beenden Sie den Aufstand. Warten Sie, bis Onkel Edward Sie wegen der Schulden kontaktiert, um Ihr Schiffspatent zu erhalten. Was haben wir da? Aufgabenbuch. Jetzt schauen wir mal, wie wir das mit der Polizei da. Mir geht hier einiges gegen den Strich. Zufriedener Bauer, aha. Sie können zusätzliche Einheiten bereitstellen, um einen Zwischenfall. Der Aufstand hat ihre Stadt in Trümmer gelegt. Du ehrst einen Unsterblichen. Hä? Ich kapier jetzt einmal gar nix mehr. In der Stadt gibt es Ruinen. Ja, es find ich toll, dass da Ruinen gibt. Ihre Stadt ist attraktiver geworden. Ja, das freut mich noch mehr, dass meine Stadt attraktiver auf einmal geworden ist. Und du schau nicht so traurig wie ein begossener Pudel. Hey Gott, nein, ich sag das. Also die Menschen da in Duschwasser, die haben ja allesamt ein bissel an der Backe kleben, gell? Was können wir da machen? Baukosten 2500. Ah, da fehlt was. Was haben wir da? Da fehlt aa was. Da fehlt überall was. Das Lager ist voll. Na, wirklich? Das kann ich sogar lesen, Mädel. Schlimm ist das. Wir müssen jetzt ein bissel, wart einmal, wie können wir denn das jetzt machen? Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Na. Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Und was? Ich probier mal. Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Ja, schön für die. Du alte Klabusterbeeren, du. Ja, das passiert, wenn man mal über einen Monat nicht mehr spielt, dann hat man einfach den Überblick verloren. Ich lösch das jetzt einfach einmal, weil das ist mir ein bissel, das ist mir glatt zu viel für mein altes Gehirn. Ja, ja, ja. Aufgabendetails. Lagern Sie 4 Tonnen Arbeitskleidung. Ja. Sehr schön, dass es jetzt endlich einmal weggeht. Wart einmal. Ah, da ist der nächste. Ah, der Archibald. Okay. Bright Sands und da sind wir. Na, das kann nur schief gehen. Was ist da? Zinkvorkommen. Mine bauen. Ah, da fehlen Ingenieure, okay. Hab ich schon begriffen. Ja, wie gesagt, tut mir echt leid an die gerichtet, die mich schon länger verfolgen und auch dieses Let's Play da. Aber ich hab momentan echt andere, wie sagt man, andere Gedanken, weißt? Was führt Sie zu uns? Gut, dann sehe ich mal nach den Kleinen. Lieb, ja. Putzig, putzigs Weibi. Was haben wir da? Versteckt die Flaschen, der Boss kommt. Mei. Der war gut. Arbeitspensum, das ist das. Statistiken, das brauch ich jetzt alles nicht. Mit Statistiken kenn ich mich nicht aus. Ah, da brauch ich einen Ingenieur. War in der letzten Aufnahme nicht irgendwas mit Arbeitskraft, Arbeitskraft, Arbeitskraft? Aber überall volle Lager. Wann machen wir weiter? Okay. Eins nach dem anderen. Machen wir mal eins nach dem anderen, weil sonst kenn ich mich nimmer aus. Man gut, wie du vielleicht merkst, nach über einem Monat des Nichtspielens, wie kann ich den Scheiß da Schätzchen, bring Papa doch seinen Hut nach draußen. Warte mal. Abriss. Ich weiß, das wird jetzt nicht unbedingt spannend, das Ganze, aber ich möcht mal probieren, ob das wirklich reicht. Okay. Wart amal. Volles Lager. Da sind Schlaglöcher, passt also auf. Ja, dann pass auf, dass du net hiefallst, du Trottel. Hey Gott, na du. Nur Stress, alle miteinanner. Überall nur Stress. Ich wühle gerade in meinen Erinnerungen. Volles Lager, volles Lager, volles Lager. Wart amal. Ich find die Musik so geil in dem Spiel. Ja, aber wart amal, wenn ich das hersetz mit de Werte, wenn ich das jetzt so hersetz mit de Werte, dann müsst das ja eigentlich hiehauen, oder? So. Dann hammer Bauen. Bitte net bes sein, ich bemühe mich eh. Mädel, da geb ich dir vollkommen recht. So. Ich hoff, dass das jetzt reicht. Volles Lager. Scheiß Handy, kurzen Augenblick. So. Grübel, grübel und studier. Warum trink ich heit ka Bier? Weil ich kans trink. Was is da? Was is mit der Kirche? Ach so, da brauch ich noch Lehm. Okay. Bitte net bes sein, wenn ich jetzt ein bissel versuch, wieder alleine reinzukommen in dieses ganze Debakel. Volles Lager. Da hammer auch volles Lager. Also, liefert Ackeranbauflächen. Aha. Waren produzieren und hier abliefern. Wäre ich von dir abhängig, wäre ich jetzt so gut wie verloren. Schlimm. Wann zeigst du endlich? Beeil dich, verdammt. Flaggschiff. Waren und Items umladen. Was braucht der? Gott, was da nicht alles gibt in dem Spiel. Hier ausgerüstet. Okay. Das ist ja wirklich auch so ein Spiel, was nicht viel Zeit dazwischen vergehen lassen darfst, sonst vergisst du wieder alles. Was ist denn da? Brandwahrscheinlichkeit mäßig. Wartet auf Mobilisierung. Wart einmal kurz, wenn ich da auffadruck, sieh ich ja, was der für einen Umkreis hat. Okay. Der wird schon gebaut, glaub ich. Volles Lager. Ist da leicht auch schon alles voll? Na. Waren. Items. Schiffsitems. Alle Items. Was passiert da? Nix. Das ist im Bau, okay, das kapier ich grad noch. Volles Lager. Warte mal. Holzlager 8, verfügbar, reserviert Holz. Ich dachte schon, ich muss ins Armenhaus. Aber warte mal. Na, du musst nicht ins Armenhaus. Achso, jetzt wird die Produktion angehalten. Machen wir so. Keine Produktion. Arbeitskleidung, Wirtshaus, Marktplatz. Was gibt's denn da? Polizeiwache? Mei, siehst, das müssen wir auch noch machen. Stahlträger, kleiner Hafen. Brot. Handelskammer, Würstchen. Bist du deppert? Wie groß ist denn das? Ja, Duschwasser hat keinen Platz mehr, kommt mir vor. Attraktivität minus 3. Ja, aber was mir jetzt ein bissel stutzig macht, ich sehe ja nirgendwo einen Wert für die Attraktivität, oder hab ich den irgendwo übersehen? Machen wir was anderes. Attraktivität minus 3. Was so ein Scheiß. Ja. Und wieso gehst du da jetzt net weg? Haha, das is so, ja, was soll ich da sagen? Ich krieg das Menü jetzt net weg. Hallo? Das is ein Bug, oder was? Na, ich krieg das Menü net weg. So, da bin ich wieder. Mir ist das Spiel gerade abgeschmiert. Hat sicher was mit die Schweine zu tun. Wieso deppert? Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Kann der net einmal die Klappe halten? Der is ja schlimmer wie Preston Garvey. Jetzt ist halt nur die große Frage, ja, ich könnte, was ist denn da? Einwohneraufgabe. Das hier sollte ich wohl besser einem Stadtmenschen vorlegen. Bäuerin bietet Ihnen eine Wimmelbildaufgabe an. Das hier sollte sich wohl besser einem Stadtmenschen vorlegen. Wollen Sie uns das Leben noch mehr versüßen? Finden und holen Sie der Ehemann der Bäuerin. Ja. Wo war denn die Aufgabe jetzt? Ich weiß, dass Sie beschäftigt sind. Ja, ich tät das eh gern machen. Finden und holen Sie der Ehemann der Bäuerin. Und wo soll der sein? Wir müssen Mäuse haben. Ja, Mäuse hab ich auch, wenn ich mein Geldtaschel reischau, aber das is eine andere Geschicht. Ich bin Heshuo, Prinzessin Xing. Mein Vater und meine Mutter sandten mich als Botschafterin in diese Gefilde. Prinzessin Qin leitet die Niederlassung ihrer Familie in diesen Gefilden mit so ruhiger Hand wie möglich. Sie wird erfreut sein, mit Ihnen in Kontakt zu treten zu können. Doch hüten Sie sich in Ihrem eigenen Interesse vor multikulturellen, was? Vor kulturellen Missverständnissen. Na, ich werd mich bemühen. Ich werd mich wirklich nett bemühen. Benötigen Handelsrechte. Handelsrechte ersuchen. Krieg erklären! Ein Berg kann sich nicht drehen, eine Straße schon. Aha. Es gehört doch sicher zum guten Ton hier, ein solches Angebot nicht auszuschlagen. Natürlich. Ja, Madame. Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Was ist mit Schweinchen Babe da oben? Du wirst dir schon bald einen Namen machen. Du wirst da denken, gell? Hörst, Alter, red net so einen Scheiß daher, tu einmal irgendwas. Wir machen das jetzt einmal anders. Ja. Wir fangen einmal das Schiff von hinten an aufzuräumen. Warum? Weiß ich net, weil's einfach grad lustig is. Ja, aber wie funktioniert das jetzt mal mit den Bauern da? Die schauen ja alle gleich aus. Naja gut, das is ja die, wie heißt's so schön, das is ja dieselbe Rexglaselzucht, gell? Hast du, Glasdeckel drauf mit dem orangenen Gummi rundum. Aufgabenbuch. Ja. Und wo is der? Aufgabenobjekt nehmen. Ich wünschte, ich könnte Ihre Güte mit einer Gans vergelten. Ja, vergelt's Gott, Mädel. Viehbäuerin. Ganz kapieren tu ich diese Menüführung net. Das is mir a bissel zu viel. Das ist mir dann doch ein klein wenig zu viel. Lagern Sie 4 Tonnen Arbeitskleidung. Ich soll halt einmal das fertig machen. Wann zeigst du endlich etwas Dankbarkeit? Bla bla bla. Du alter Moschusochs, du. Was? Auf Eskorte? Wäre ich von dir abhängig, wäre ich jetzt so gut wie verloren. Du wirst jetzt sicher vorm Bildschirm sitzen, wirst die Fäuste geballt haben und wirst du einfach nur denken, was tut denn der Idiot? Ah, warte mal. Aber weißt was? Ich hätt a bessere Idee. Wart einmal. Bauernhaus. Wir werden jetzt einfach einmal ein paar Bauern mehr weiter einbauen. Nein. Fahr um da. Ihr Schnudel. Endlich gibt es wieder was. Ja, wie gesagt, habt's bitte a bissel Geduld. Mein Kopf ist, ja, hab ich eh schon erwähnt, überall, aber nur nicht bei XCOM und Anno. Was wahrscheinlich besser wär, wenn ich's wieder mal tun tät, gell? Dann braucht man eigentlich die Spiele eh nicht spielen. Ha, ha, ha. Obwohl ich ehrlich gesagt gestehen muss, Anno is a gutes Spiel. Gell? Gibt's gar nix. Aber ehrlich gesagt, da find ich XCOM interessanter. Warum? Weiß ich nicht. Mama, dürfen wir auf dem Acker spielen? Ihr dürft im Keller auch spielen, aber passt auf vor die Ratzen. Ist nur so ein kleiner Tipp und Hinweis von mir. Können wir die da her positionieren? Warte mal, ich dreh sie mal. Wir haben ja da noch nicht einmal Feuerwehr. Ui, da. Weißt was? Da ja diese City oder diese Stadt, diese Duschwasserstadt da ja eh wächst, gell? Jetzt Kruzifix da. Da werren mer halt einfach das Ich lese in dir wie in einem Buch. Was willst du von mir, du Quaklinger Sepp, du? Ah Gott, du, ich sag da was. Was willst du jetzt von mir? Die Nächste, die was will. Aufgabenbuch. Warten Sie, bis Onkel Edward. Unter ihrer Konkurrenz ist ein Krieg ausgebrochen. Ja, und was soll ich jetzt machen? Hä? Es Schweindeln? Ja, das kann ich nur löschen, ja, aber ich... Wisst was? Irgendwas fehlt immer. Wisst was, ich werd das da jetzt einmal abbrechen, die Aufnahme. Ich hab so das überschüssige Gefühl, dass ich da jetzt momentan keinen Spaß dran hab. Jetzt net, weil das a schlechtes Spiel is, aber weil ich einfach jetzt da an einem Punkt bin, wo ich sag, aus. Schau. Erklärt's mir das bitte. Die eine Puppen, der Quaklinger Sepp da, die is jetzt mit einem Typen im Krieg. Oder mit was anderem im Krieg. Da, der will 4 Tonnen Arbeitskleidung. Phönix aus der Asche, das haben wir ja gemacht. Der pöbelt mir die ganze Zeit nur an. 4 Tonnen Arbeitskleidung. Also ehrlich gesagt, ich brich das jetzt da mal an. Ich hab echt jetzt momentan net den Geist, Entschuldigung, dass ich das jetzt so sag, ich hab jetzt net den Geist, dass ich mich da auf Kleinigkeiten fixier, weil, ja, was haben die zwei jetzt da für einen Krieg? Warte mal kurz. Verwaltung. Einfluss, ja toll. 185, 185, das is für mich net ersichtlich, mit dem kann ich nix anfangen. Propaganda 0, Effektivität der Zeitung plus 7 %, damit kann ich auch nix anfangen. Warte mal ganz kurz, was hab ich denn da noch? Aufgabenbuch. Ja, das Aufgabenbuch is für den Hugo, ehrlich gesagt. Ja, jetzt brennt wieder irgendwo was. Aber wo? Alles wird zum Raub der Flammen. Bekämpfe diese Feuersbrunst. Ja, dann brunz drauf, ich weiß es net. Ja, wo? Ja, das ist bereits im Ausbau, das freut mich, ehrlich. Da, und der Trottel geht net weg, ich will das net sehen. Komm, Alter, was is? Wo brennt's denn bitte? Geh, weißt was, das is mir einfach zu deppert da. Das geht ja net einmal weg, bitte. Aufgabendetails. Jawohl, Prinzen, du Trottel. Na, Entschuldigung, ich will mich net ärgern, ich hab ehrlich gesagt für des kan Geist. Entschuldigung, ich brich den ganzen Scheiß da jetzt a. XCOM, Anno sind beides gute Spiele, aber ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, des is mir ehrlich gesagt zu blöd. Du darfst mir bitte net bes sein. Ja, jetzt geht's weg. Was war da jetzt? Du machst Mücken aus Elefanten. Was war da jetzt? Na, ich wer Anno abbrechen. Ich hab für das jetzt momentan, ehrlich gesagt, kan Geist. Die Menüs, das is a Horror. Da sind zig Menüs. Nix, was für mich persönlich jetzt da relevant wär. Ja, warum? Ein besserer Ruf. Handelsrechte. Na, tut mir leid, ich brich das da jetzt a. Es is mir einfach zu blöd. XCOM find ich persönlich am besser, da hab ich mehr Spaß, als wie mich da durch zig Millionen kleine Menüs durchfriemeln. Aufgabenbuch, gesperrt, Expeditionen, Einfluss. Einfluss, das is so oberflächlich, Einfluss. Ja, Einfluss, das kannst, es hat zig Definitionen. Wisst's was? Wir werden das jetzt so machen. Da muss ich warten, bis ich Ingenieure hab. Wisst's was, da hab ich a bessere Idee. Wir brechen Anno ab. Wenn's dich net stört. Bitte, du darfst jetzt net bes sein, wenn du dich auf dieses Spiel gefreut hast. Man, gut, ich rechne mit der was. Das is mir aber eigentlich aa egal, weil es hilft mir nix, weil ich was spiel, wo ich kan Spaß hab. Und diese Menüverzwirbelung da, das is mir ehrlich gesagt momentan einfach zu blöd. Ihr habt jetzt noch genau drei, vier, fünf. Ich glaub, drei Episoden kommen jetzt noch, oder zwei von Serious Sam Überleben. Danach fängt die erste Staffel Dark Souls Remastered an. Und für Anno hab ich aa vielleicht an Ersatz, das weiß ich noch net. Natürlich rückt jetzt einmal für die nächsten. Ich überleg mir was. Aber ich muss da offen und ehrlich gesagt sagen, für das, dass ich eigentlich a junger Bua bin, a alter Bua, der grad erst mit Dark Souls angefangen hat, macht mir Dark Souls mehr Spaß wie das. XCOM hab ich jetzt neu angefangen, interessiert mich mehr wie das. Hat eine Siedlung errichtet. Ja, das freut mich, dass der, das is alles so, ich weiß net. Keine Ahnung. Mir macht's kan Spaß momentan. Wir können in Zukunft, ich werd mir den Spielstand, vielleicht fangen wir neu an, weiß ich noch net. Ich werd die Playlisten behalten. Aber momentan hab ich kan Spaß dran. Das is alles, weiß ich net. Was is mein Ruf? Warum liest der in mir wie a Buch? Uninteressant. Es fängt nach Serious Sam Überleben, fängt Dark Souls an, kurz und schmerzlos. Und vielleicht finden wir a anderes Spiel. Genau. Ich hab noch zig andere Spiele, die ich noch net kenn oder nur teilweise kenn, wo ich neugierig drauf bin und die mir vielleicht eher mehr am Herzen liegen. Genau. Ich hoff, du bist mir net bes, wenn ich das jetzt da abbrich, und in der Zukunft können wir gerne mal reinschauen. Ich werd mich damit befassen. Irgendwann einmal noch einmal können wir noch mal a kleine Staffel machen. Viel Story is ja net dahinter. Im Prinzip wirst du nur Städte aufbauen und da in Menüs herumgurken und um und um eiern. Mehr tust du da eigentlich eh net. Das interessiert mich eigentlich aa net. Und wir sehen den Rest dann eh. Also dann, ich hoff, du bist mir jetzt net bes, wenn du mich länger verfolgst. Aber ich muss das jetzt abbrechen, weil das is mir einfach zu blöd. Entschuldigung jetzt den Ausdruck. Da in Menüs herumfriemeln. Die eine liest in mir wie ein Buch, das hab ich jetzt auch schon gesagt, aber das is uninteressant, das interessiert mich net. Und das is wie in No Man's Sky, wo du an Ruf hast, plus 2 Punkte, aber nirgendswo im Hintergrund sieh ich ein System dahinter. Uninteressant. Gut, ich lass mir was überlegen und spätestens nächste Woche oder im nächsten Sendeplanzyklus oder übernächsten, sagen wir's so, wirst du's dann eh sehen. Mal wenigstens ein bissel mehr Zeit für XCOM. Ich wünsch dir was. Baba dabei und bitte net bes sein. Gell? Baba dabei.